So, hallo zu diesem kleinen kurzen Video. Eigentlich mache ich gar keine YouTube-Videos. Ich habe gar keinen Plan, wie das funktioniert. Ist auch scheißegal. Ich möchte euch kurz ein kleines Problem auf OP-Sucht zeigen, beziehungsweise nicht das Problem zeigen, sondern zeigen, wie ihr das beheben könnt. Also ich habe hier meinen OP-Sucht-Modpack auf Labby-Mod und jetzt habe ich bei Fabric Mods habe ich einen Extreme Sound Muffler installiert. Ah, schön. Ach, da. Genau, diese Mod installiert ihr euch. Habe ich jetzt bei OP-Sucht New hinzugefügt. Das ist meine 1.21.11 Version für Minecraft. So, drückt auf Hinzufügen, ist jetzt schon drin. Und dann minimieren wir das Fenster wieder, weil das kann dann weg. Dann gehen wir auf Option, Steuerung, Tastenbelegung. Gehen hier einmal runter zu Verschiedenes. Und das ist falsch. Oder? Ja, nee, ist richtig. Open Sound Muffler Screen habe ich jetzt auf das Komma bei dem Numpad gesetzt. So. Und das Problem, was ich zeigen wollte, also es geht um das Timber-Problem. Wenn man seine Wurzelbrecher, Timber, whatever hat, eine One-Click-Axt. Ihr hört es. Nach einer kurzen Zeit fangen die Ohren an zu bluten. So. Darum drücke ich jetzt einfach das Komma, also die Taste halt, auf die ihr das Menü gelegt habt, ESM Mainscreen. Jetzt seht ihr alle Sounds, die abgespielt wurden. So, jetzt ist es halt wichtig für den Timber Sound brauchen wir den Block Wood Break Minecraft Sound. Daher gehen wir dann auf Muffle Sound, machen Linksklick. Ich habe den ja schon gemuffelt und man kann den Sound hier auch anklicken, um ihn zu hören. So, ich habe ihn auf 1% gespielt und dann können wir Start Muffling klicken, ist von Standard an. Und jetzt ist das nicht schön. Und für die Wurzelbrechermenschen wie mir können wir auch einen Fungus, Blockfungus.break Doppelpunkt Minecraft, können wir auch leiser machen. Das ist deutlich entspannter. Ja, das war's auch damit. Haut rein, tschüss, schönes Leben, was auch immer. Seid nett auf OP-Sucht und der Job Money Booster ist aus. Den habe ich sehr sinnvoll genutzt. Geil.